Die Leute fragen mich immer: „Lukas, repariert ihr auch Schlüssel?“ Ja, natürlich reparieren wir Schlüssel. Mikrotasteraustausch und Gehäusewechsel bei einem Suzuki. Hier ist der Mikrotaster defekt, den werden wir jetzt von der Platine entfernen. Dann kommt der neue Mikrotaster auf die Platine drauf. Dann bauen wir das Ganze zusammen und gucken mal, ob der funktioniert. Schreibt mir mal gerne in die Kommentare, was ihr besser findet, wenn wir 'n Voice-Over machen oder wenn wir einfach Musik hinter 'nem Video hinterlegen. Ich finde persönlich 'n Voice-Over immer ziemlich cool. Der Schlüssel funkt einwandfrei. Jetzt bauen wir das Ganze noch zusammen. Wichtig ist, den alten Transponder ins neue Gehäuse einzubauen, sonst ist die Wegfahrsperre aktiviert. Dann fräsen wir das Ganze und jetzt gucken wir mal, ob das am Auto auch funktioniert. Machen wir das Auto auf und nochmal abschließen. Wunderbar. Jetzt gucken wir, ob der Wagen startet. Wenn der Wagen startet, dann ist der Kunde zufrieden und fährt vom Hof. Und der Wagen startet. Key-Profi.